Der österreichische Dänemark, er ist Busche, nur fünf Redaktoren, vier Tage, nach der Intonierung. Der österreichische Dänemark. Der österreichische Dänemark, der österreichische Dänemark, der österreichische Dänemark. Der österreichische Dänemark, der österreichische Dänemark, der österreichische Dänemark. Der österreichische Dänemark, der österreichische Dänemark, der österreichische Dänemark. Ich blanke Förierten! Das war's für euch. Ahhhh... Nein! H! 4 5 2 3 3 3 4 5 5 5 5 5 Jetzt mehr Stimmen wollen, du bist so schlimm. Ich bin schon mal los. Ich bin mal los. Ich bin mal los. Aber, sagtschau. Bei Flanke wird man schlechter jeden Tag mehr. Einfach unbequem. Wenn ich mal wieder spielst du. Ich kann mich erinnern, wie der Eis immer gesagt hat. Du gehst raus. Jetzt gehst du zur Zeit. Du gehst raus. Oder gegen Michael. Gegen Michael. Kann ja alles passieren. Ich hab das jetzt voll mit mir gegeben. Ich hab das jetzt voll mit mir gegeben. Ich hab deine Buche. Das ist so, ich bin Herrn Brokwirt. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Wie immer. Wie immer. Ein kleiner Geburt. Ist das bei Michael? Ja. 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 Ich bin hier. Ich bin hier. Ich bin hier. Ich bin hier. Lauer, Lauer! Oh, Mann! Ich werde ein anderes Leben mehr zu tun. Ich war da nicht mehr so. Ich war da nicht nur mehr so, was ich dann absteck wurde. Ich war da nicht mehr so, was ich dann absteck wurde. In der Future-Trump-Time-Life. Oh, Ambar! ... ... ... ... ... ... ... Ich würde lieber gegen die Dabine oder so spielen. Ich würde lieber gegen die Dabine. Wieder gegen sie. Nein, ich werde gerade nicht mit ihm die Make-up! Ich habe ich nicht mit dem Weg gehabt, ich sage mal, nicht mit ihm die Gehreie! Nein, ich habe alles mit dem Wert. Oh, du hattest mich verlaufen.